Time that a Predator was coming out, it was like the big day, yeah? which is gonna be the new model. Ich habe gewartet, bis es endlich wieder der neue kommt, aber das ist schon der nächste. I wore them professional. Yeah. No, you didn't play them. Wann war das? 2004, the Euro Portugal. No, I remember because I wore these ones, the Istanbul final. I wore this one. They are in the Anfield Museum with the boots that I scored the goal. Yeah. So it has a nice story, this one. Each time I see the images, I still feel the tension and the responsibility of such a big moment. And probably my history or the Liverpool history will be different if we will have scored that third goal, but I'm still feeling nervous when I see the goosebumps when I see the goal. Erstmal war damals die Farbe noch anders, also ich habe mit Gold spielen dürfen bei der Weltmeisterschaft in der goldenen Farbe. Erstmal eine Heim-WM zu spielen ist was Besonderes. Also ich glaube, das ist mit das Schönste, was man spielen kann, zu Hause vor seinen eigenen Fans. Das größte Turnier, was es im Fußball gibt, zu spielen, ist besonders dann im Eröffnungsspiel in seiner Heimatstadt, in der ich geboren bin, in München, das Eröffnungstor zu schießen. Also was gibt's Schöneres? Also deswegen war ein unglaubliches Gefühl und solche Tore passieren mir ja auch nicht so oft. Sensationell, also das Double zu gewinnen ist immer was Besonderes, vor allem zu der Zeit auch noch war für uns ein großer Erfolg. Dann noch Champions League Finale, das war die größte Überraschung, dass wir ins Champions League Finale gekommen sind in Madrid gegen Inter Mailand, aber da leider verloren haben, aber zur Weltmeisterschaft dann gereist sind mit einer sehr, sehr jungen Mannschaft. Wir hatten ein paar Verletzte, die Pech hatten, dass sie nicht dabei sein durften, aber wir hatten eine sehr, sehr junge Mannschaft, die wirklich sehr, sehr gut harmoniert haben in Südafrika, ein tolles Turnier gespielt haben und leider dann im Halbfinale ausgeschieden sind. Gegen? Ja, ich erinnere mich. I remember your defeat. Schade, da waren wir nah dran. Es war ein enges Spiel, würde ich sagen. Ein sehr, sehr gutes Spiel im Halbfinale. Leider sind wir dann ausgeschieden. Gegen Spanien. 2 years before we had won the Euro here in Austria and in Switzerland, and we had the feeling that could be the chance for the first time for us to lift the World Cup trophy. Of course, it's the biggest challenge, and you need to prove your best against the best countries in the world. It was history to live for the first time the World Cup. For me, this trophy doesn't compare to any of the other ones. Ja, für mich nicht so gute Erinnerungen. Finale 2012, Champions League Finale 2012, hier zu Hause in München. Da ist sogar noch drauf, wir sind daheim, also wir sind zu Hause. Keine guten Erinnerungen, es war ein unglaubliches Erlebnis, zu Hause im eigenen Stadion das Champions League Finale bestreiten zu dürfen, gegen Chelsea damals. Ein großes Ereignis, aber leider mit dem falschen Ergebnis und das ist Tell you? It's very for you. Wir waren 2006 im Halbfinale, 2008 im Finale, 2010 im Halbfinale, 2012 im Halbfinale und man arbeitet immer so und irgendwann will man den Pokal in Händen halten oder einen Pokal in Händen halten und deswegen war das 2014 ein unglaublicher Moment.
die Treppen, die Steps hoch zu gehen. Dann nimmt man den Pokal in dem Maracanã-Stadion. Dann geht man runter auf den Platz. Unbeschreiblich dieses Gefühl, unbeschreiblich. Yeah, for me it was very important that year because after 5 years chasing the Champions League, La Décima with Real Madrid, it meant so much for each of us to be able to at last to be able to grab the Champions League for the club and for the supporters. It was amazing. It was so intense during those years, so it was like a big relief for all of us that we were able to be part of Madrid history as well. I love this boot. I remember playing great years, 2002 with this one. So when I saw that it was coming back before finishing, I had like a big, I got emotional and I got so excited that. So I am really looking forward to wear it again. I think that most of the players of our generation, they remember this boot and they like it so much. So I'm gonna enjoy it. Ich auch. Also erstmal, wir haben in den letzten Jahren, glaube ich, vieles wegstecken müssen in verschiedenen Farben. Wir wollten immer schwarz oder weiß. Jetzt Champagne, ich finde es super. Der Schuh ist einfach Geschichte. Für uns. Ja. Ich glaube, die jungen Spieler kennen den Schuh nicht mehr. Ja. Aber für uns ist das Geschichte. Und, die Romantics, the Romantics remember this boot. Und deswegen ist es schön, dass wir nochmal mit so einem genialen Schuh am Ende unserer Karriere auflaufen dürfen. The last ones, the last rockstars. We are the last rockstars of our generation. The other ones are gone.